Ja, grüßt euch, meine Lieben. Da wollen wir heute mal unseren Level 9 Schurken auf Level 10 bringen. Oder 11, würde ich einfach mal vorschlagen. Loggen wir uns einfach mal ein. Ich weiß gar nicht mehr, wo wir uns ausgeloggt haben. Wo wir gerade rumstehen, was wir gerade machen. Aber wir sind ja bemüht. Ach, in Goldhain stehen wir. Wir stehen in Goldhain. Achso, mein Ledern ging nicht viel weiter. Ich müsste was Günstiges herstellen. Na komm, wir probieren es einfach mal direkt aus. Was brauchen wir dafür? Rumfaden 1, 2, 3, 4, 5. Genau, direkt mal wegpacken. Die brauchen wir gleich bestimmt. Päckchen for Stormpeak. Ich weiß gar nicht, wo das steht. Müssen wir gleich auch mal schauen. Schuhe. Ach, ich habe dieselben. Also können wir die alle verkaufen. Ein bisschen Geld einsacken. So, was haben wir denn am Questlog stehen? Das Halsband muss ich wegbringen. Dann können wir da direkt da... Achso, ich muss hier runterlaufen und dann wollte ich da hinten zum Holzfällerlager laufen. Jetzt erinnere ich mich ein wenig. Dann wollen wir mal los. Wir sind ja auch schon fast Level 10. Uns fehlt noch 80%. Ich lauf so schnell wie ich kann. Der Asphalt brennt, doch ich halt mich an. Mein Atem schwer, doch der Wille bleibt. Schritt für Schritt, bis uns nichts mehr treibt. Die Schuhe tragen Narben. Jede Naht ein Zeichen der Kampfbereitschaft. Ich lauf weiter, auch wenn alles schmerzt, bis der letzte Hals zerreißt. Boah, ey. Jetzt gibt's hier schon Schuhe, die besser sind. Quest beenden. Ziehen wir die Boots zurück. Oh, die sind ja hässlich, ey. So, und jetzt laufen wir nach da hinten. Rüstung aus Tuch und aus Leder. Ist auch schon fertig. Müssen wir abgeben gehen. Laufen wir. Linker Fuß, rechter Fuß. Der Asphalt bebt, ein kleiner Gruß. Hier kann doch so eine Quest droppen, glaube ich. Weil mir das irgendwie angezeigt wird. Deswegen versuchen wir mal die Defias hier zu verprügeln, weil die Quest, ne, würde uns gut tun. Alles an XP lohnt sich. Eigentlich hätte ich noch Lust, nach Dun Morgon zu laufen, in das Jäger-Zweitgebiet. Doppelmeister will ich nicht. Oh oh. Oh oh, sind 3. Da laufe ich direkt weg. Wir lassen es lieber sein, das bringt uns nichts. 3 schaffen wir auf jeden Fall nicht. 2, glaube ich, hätte ich noch probiert, aber 3 keine Chance. Was hat der Typ da geladen, dass er so pfeifen kann? Vielleicht ist es die Freiheit, vielleicht nur der Flow. Ich mach die Grauenstraße zu meiner eigenen Show. Kein Stress im Getriebe, kein Termin im Kopf. Ich zieh das Glück aus dem obersten Topf. Die Beine werden leicht, die Melodie wird laut. Ganz egal, wer mir dabei auf die Finger schaut. Die Modus, die nehmen wir doch sofort mit. Boah, Level 10er Quest. Level 10. Oh, da gibt's. Oh, neuen Dolch, der ist noch ein bisschen langsam. Zerrissene Murloc-Flossen brauchen wir dafür. Wenn ich die Quest gleich abgebe, da gibt es noch ein paar Punkte, vielleicht so 500, dann fehlen uns noch 1000. Dann sind das nochmal so 15 Mobs, die wir töten müssen. Und dann sind wir Level 10. Können wir auch unseren ersten Skillpunkt versetzen. Oder erlernen. Legen. Skillen. Ersten Skillpunkt skillen. Keine Ahnung. Und dann sind wir schon Level 10. Dann muss ich Beidhändigkeit lernen, meine neuen Skills lernen. Und wenn da gleich ein Dolch droppt, dann hätte ich schon mal 2 Dolche. Das ist natürlich auch gleich gut mit meiner Quest. Ne, da müssen wir anklicken. So, und jetzt muss ich hier hoch Murlocs töten. Boah, Murlocs toten. Das ist natürlich auch so ein Hardcore-Ding, ne? Murlocs sind immer, die kommen immer mit vielen und wenn viele kommen, ist es immer sehr, sehr schnell, sehr eng. Aber ich habe ja noch gute explosive Raketen dabei. Big Joe hat Stufe 60 erreicht. Puh, nicht schlecht. Ui, hier sind auch schon wieder viele unterwegs.
Du kannst die Quest nicht annehmen. So, zack. 51 Wurfmesser habe ich noch bei. Ganz wichtig, ich muss ja auch pullen. Ui, ui, ui. Er hat gepullt. Glück gehabt. Nicht ich. Boah, man merkt schon, die Murlocs, ne? Die sind schon. Die haben schon Rüstung. Da tut sich das schon ein bisschen schwer irgendwie. Entkommen? What? What? Jetzt sind lol. Entkommen. Er klaut mir meinen Mob. Entkommen. Okay, wir hauen hier ab. Also irgendwie bringt das hier nichts. 2 Viecher entkommen. Er kriegt noch meinen Kill. Gar nicht cool irgendwie. Warum das passiert ist, das weiß auch nur Gott. Truhe gehört mir nicht. Ach, hier ist einer. Zack, den kriegen wir aber. Ich brauche ja auch nur 8 Flossen von denen. Also geht ja, wenn die alle entkommen. Altes Leben, das sollte funktionieren, den kriegen wir noch. Der ist auch ein Level unter mir, das heißt, ich treffe den sehr gut. Der will sich gleich bestimmt wieder heilen, der Lump. Aber dafür bin ich ja gewappnet. Zack. So, aber ich habe alle 8. Jetzt rennen wir schnell zurück und zwar können wir da wieder unsere Quest abgeben. Und ich glaube, da kriegen wir dann auch einen besseren Dolch. Oh. Zack, Solarplexus, ganz wichtig. Nein, der Wolf, der Wolf, der Wolf, der Wolf. Auf dem Wolf, auf dem Streuner, ja. Zack, Solarplexus und wir laufen weiter. Ey, ganz viele Hühner. Oh, hier wird das Wetter wieder besser. Ach, ist das schön. Sie hat sich geheilt. Eine Priesterin. Dozer. Bulldozer. Komm, wir holen jetzt erstmal die andere Waffe jetzt ab. Zack. Und dann laufen wir weiter. Die ziehen wir erstmal an. Bam. Wie sieht die aus? Das ist die alte. Oh, viel Spitzer. Kein Wunder, dass wir mehr Damage machen. Jetzt könnten wir auch in die Höhle gehen, noch auf dem Weg zurück. Zwar nichts zu essen bei, aber die Höhle würde mich schon interessieren, dass wir da einmal reinlaufen, die ausspielen, weil dann können wir da die Quest abgeben, dann können wir da auch in Goldhain wieder zum Schurkenlehrer gehen.
Die neue Waffe macht 12 bis 8, die alte macht 8 bis 11. Boah! Der alte Max Damage Output ist jetzt mein Low Damage. Oh, so läuft's doch. So macht das Ganze doch Spaß. Können wir direkt mal üben an so einem Wolf hier, wenn wir da mit Meucheln hingehen. Zack. Gar kein Problem für uns. Zack, zack, den hauen wir so um den Wolf. Alchida, der zu viele Heiltränke hat. Der Krieger, war klar. Krieger braucht er wieder. Ach, da ist der Höhleneingang. Oh, Level 12er Magier. Cosmic. Oh, die sind hier 7, 8, 7. Taschendiebstahl, was hat er denn für uns bei? Ist das Fleisch zum Essen hier sauber? Fleisch zum... Oh. Okay, so viel Schaden ist das noch nicht. Den kann ich noch tanken, das ist ganz okay. Oh, erstmal unterbrechen. Hinter ihm. Boah, auf letzte Sekunde hat Meuchel noch funktioniert. Ah, wie nett. Winken wir ihm auch mal zu für ein Danke. So, dann wollen wir mal in die Höhle, wir müssen die Auskundschaften. Alle Quests mitnehmen, ne? Alles, die wir finden und alle, die wir machen können, machen wir. Wir müssen wirklich stark sein für den Westfall. I'm here for looking. Hilfe brauchen wir nicht. Palakaka. Das ist auch ein sehr individueller Name, würde ich sagen. Jetzt können wir zurück nach Goldhain. Boah, macht das Sinn? Bestimmt. Ich habe keine Lust zu laufen. Nehmen wir den Ruhestand. Dafür haben wir ihn ja. Da sind wir schon da. Leder haben wir nicht so viel. Nee, leider gar nicht. Jetzt können wir aber hier die Quest abgeben. Ah, zum Schurkenlehrer. Wir waren ja schon im Haus. Da können wir nochmal hochlaufen. 3 Silber. Ich soll mit wem sprechen? Mit wem soll ich denn sprechen? Seht ihr auf Karte? Ach, hier, für die Hogger-Quest. Nee. Ein Level höher wäre schon angenehmer für Solo-Hogger. So, ich wohl nach Stormwind laufen, stand da. So, was kriegen wir denn? Beidhändigkeit, Sprinten, Zerhäckseln, Kopfnuss. Sauber, das sind noch Talente, die wichtig sind. So, was haben wir bekommen? Beidhändigkeit ist passiv. Da können wir, glaube ich, den Dolch reinziehen. Zack, jetzt haben wir die 2 Waffen. Hohoho. So, Sprinten ist immer wichtig. Was haben wir noch bekommen? Sprinten, Zerhäckseln. Erhöht das Angriffs-Nahkampftempo. Ja, ist nicht so wichtig, glaube ich, gerade im Anfangsgame. Aber wir nehmen es einfach mal so. Und dann ziehen wir noch einen automatischen Angriff da rein. So, jetzt können wir kurz verkaufen gehen. Brauchen wir alles aktuell nicht. Es kann weg. Leder brauchen wir. Na, Fleisch ist. Na, das kann auch 3. So. Ich muss nach Stormwind, weil ich glaube, ich muss Schwerter noch lernen gehen. Wo müssen wir sonst hin? Ja, ich muss sowieso nach Stormwind. Dann wird das ja ganz gut passen. Dann kann ich in Stormwind beim Waffenmeister. Lederausrüstung, Stoffrüstung. Waffenhändlerin. Beim Waffenhändler ist bestimmt auch unsere. Dass wir das lernen können mit Schwertern. Wir haben 26 Silber, das ist natürlich sehr stark. Wo müssen wir denn hin?
Ne, warte mal, wir gehen erst zum Rüstungsmeister, sonst ich vergesse das sonst wieder auf dem Rückweg. Ach, Rüstungsmeister sag ich schon. Waffenmeister, Armbrust, Einhandschwerter nehmen wir mit. Das ist auch elementar wichtig. Wenn mal was Gutes droppt, ich will ja auch Schwerter benutzen können. Boah, die laufen ja alle schon mit Fire Weapon rum. Fire Weapon, das ist natürlich, ne? Oh, looking for one DPS. Stockade ist Verlies. Das ist eine Instanz hier in Stormwind. Hier in dem Turm müsste die sein, wenn ich mich nicht täusche. Ja, wenn ich kein Essen habe, brauche ich das noch nicht mitnehmen. Hier ist nix. Zwielichtiger Händler. Ich glaube, der hat Gift, aber Gifte gibt es, glaube ich, erst mit Level 20. Schlägt man mit 2 Dolchen schneller zu, als mit einer Zweihandwaffe. Wer fragt? Die Oma fragt. 18er Ruhe. Kann er halt auch nicht tragen. Macht irgendwie wenig Sinn. Weil ich glaube, die können nur Zweihand. Oh. Den Dockmeister D4 soll ich suchen. Ah, da waren wir, glaube ich, vorhin, sind wir mal vorbeigelaufen. Da waren wir zu viele in der Hütte, wo wir von 3 Leuten angegriffen worden sind. Und das ist natürlich so ein Ding, ne? Aber wir können diesmal drinnen machen, Kopfnuss machen. Wir haben eine Rakete dabei, beziehungsweise Taschenmurmeln. Ich glaube, die Taschenmurmeln sind effektiver, weil wenn er uns nicht trifft, wie lange? 10 Sekunden trifft er uns nicht. Oder 30 Schaden ungefähr. So, haben wir hier noch was zu erledigen? Winterfest? Nee, haben wir nicht. Okay. Hier oben ist Einbrecher gefangen. Tiefbahnratten. Können wir mal später machen, wenn wir nach Dunmorgon gehen, weil da werden wir, glaube ich, vielleicht auch nochmal 3, 4 Quests machen, hoffe ich. Da gibt es, glaube ich, auch eine Elite-Quest in Dunmorgon. Da können wir vielleicht nochmal ein Level rauskitzeln. Weil ich will nicht zu früh in den West fallen, da habe ich wirklich Angst vor. Und dasselbe ist als Nachtelf. Boah, man muss wirklich vorsichtig sein, weil man muss irgendwie diesen Skip durchführen, der super riskant ist, weil man durch Sumpfland laufen muss. Boah, da habe ich natürlich nicht so Bock drauf. Ich will da echt nicht sterben. Letzte Worte GM? General Motors oder Game Master? Ach, guck mal, hier unten muss ich hin, genau. Na gut, da ist wieder eine Lauferei. Ich glaube, die meiste Spielzeit verbrauchen wir aktuell einfach mit Laufen, ne? Ich weiß, meine Laufwege sind echt nicht super gut oder super motiviert oder super stark. Aber ich lasse mich davon auf jeden Fall nicht unterkriegen und nicht aufhalten. Ah, hier die Taschendiebe, die hätten, glaube ich, die Auge gedroppt, sind Level 6, aber die Tücher habe ich ja schon. Waldspinne, nee. Halten wir uns einfach fern von. Obwohl 2 Dolche jetzt das muss richtig abgehen. Ich kriege gleich einen richtig starken Dolch. Wie viel hat der nochmal? Stormwind, Schurke, schnell eingreifen. Klinge der Geschwindigkeit. Boah, dann kann ich den rüberziehen. Boah, das gibt ein Damage-Upgrade. Das ist ein Upgrade, damit geht's richtig los. Unsere Lederverarbeitung ist noch nicht so weit, dass wir das... Obwohl, das können wir herstellen. Wir brauchen nur Leder. Leder holen wir gleich bei den Eberfeldern und dann machen wir uns eine geprägte Lederweste. Die ist auch... Ach nee, die habe ich schon an. Ja, so passe ich auf jeden Fall auf.
Komm, wir probieren direkt mal unsere Sachen hier aus. Zack. Kopfnuss brauche ich nicht auf dem Eber. Aber Meucheln, zack. Oh, Damage Upgrade ist stark. Boah, jetzt ich fast vergessen zu kirschnern. Schnell kirschnern, schnell mitnehmen. Verdorbener Lederfetzen. Ist zwar jetzt nicht so stark, macht uns gerade nicht unbesiegbar. 45. Level 6. Ja, dann nehme ich seine Eberhaut nehme ich mit. Noch mehr Angriffsschaden. Schön vom Paladin. 20 Angriffskraft bekommen. Oh, Gott segne ihn. Lass ihn den WoW Gott beherrschen und ihn Level 60 werden. Oh, ich verfehle echt oft, ne? Also das ist so ein Ding. Level 8, ey, Level 8 Bär. Ich weiß noch, wie ich 2 Level gekämpft habe, wie ein wild gewordener. Um so ein Tier zu eliminieren. Oh, da hat jemand eine Kuh, liegt schade rum. Ich töte die Eber nicht wegen den EP, die... Naja, schon. Aber wegen dem Leder, ne? Wir wollen ja unsere Lederverarbeitung skillen, weil wir gucken wollen, was müssen wir machen, wenn wir am 27. mitstarten, um unsere Lederverarbeitung hoch wie möglich zu skillen, damit wir uns solche Items machen können, weil gerade für einen Start gute Items super wichtig. Hier können wir es direkt mal probieren. Ja. So. Jetzt haben wir kurz Zeit, können uns um den hier kümmern. Kriegt er seinen Arsch versohlen. Zack. Kriegt die ihr Arsch versohlen. Boah, 3 ist schon harter Break, sehe ich gerade. Ein Kombo-Punkt zerhäckseln für 9 Sekunden. 9 Sekunden. Schneller schlagen. Lohnt sich. Und jetzt hier rüber switchen und drauf hier. Schnell den Bandage gönnen. Man weiß ja, nachher kritten die oder so, denn man hat ja nicht so viel Leben. Da zählt jeder Punkt auf jeden Fall. So. Was haben wir denn hier Schönes? Eine rostbedeckte Donnerbüchse. Haben wir es zum Heilen dabei? Ein Stückchen Fleisch. Oh, eine Kiste. Die holen wir uns gleich auch noch. Ganz entspannt. Bloß kein Unfug eingehen. Das ist tödlich, wenn wir Unfug eingehen. Dogmeister der Defias. Kommen wir hinter ihn? Oh, was ist denn hier los? Was ist denn hier los? Was ist denn hier los? Großen Pott gezündet. Der hat mich entwaffnet, Und sprinten. Weg hier. So. Haben wir den auf jeden Fall erledigt. 3 Ads. Wir sind nicht gestorben, das Gold wird so. Den habe ich erledigt, das heißt die Quest habe ich, glaube ich, abgeschlossen. Sauber. Nach 10 Metern merke ich, die Kondition ist im Urlaub. Mein Körper schreit nach Sofa und nach absoluten Leerlauf. Die Hightech-Socken drücken, das T-Shirt sitzt viel zu eng. Meine Lunge macht beim Atmen Puffpeng. Ein Rentner überholt mich mit seinem Dackelbello.
Ich versuche cool zu wirken und pfeif ein kurzes Hello. Doch der Pfiff klingt eher wie eine kaputte Dampflokomotive. Egal, ich bleib im Takt, trotz meiner sportlichen Schieflage. Schneller Eingriff, natürlich wird das erledigt. Oh, ich bekomme eine Klinge. Geil. Boah, so stark. Wie viel Schaden machen wir mehr? Die macht 9 bis 18. Die macht 5 bis 10. Das heißt, wir Boah, 18, 28. Und hier machen wir auch mehr. Da hatten wir gerade 3,9, jetzt haben wir 4,5. Boah, das macht Schaden. So, welche Quests haben wir denn noch? Wald von Elvin. Begebt euch zum Garnison. Da muss ich unten sprechen. Normalerweise findet man ihn im Seitenturm auf der Speerkuppe. Ein kleines Stückchen der Straße weg. Ich glaube, wenn wir nach Westphal... Die Urkunde, das ist alles die Urkunde. Die Urkunde ist bei uns leider noch nicht gefallen, deswegen nehme ich das mal nicht an. Für Hocker brauche ich noch ein bisschen. Ich laufe jetzt mal zur U-Bahn, die sich hier oben, glaube ich, befindet. Mit der U-Bahn kommen wir nach Ironforge, Eisenschmiede. Von Eisenschmiede können wir runterlaufen nach Dun Morgon. Das nehmen wir doch einfach mal mit. Und dann versuchen wir auch nochmal 3, 4, 5 Quests zu machen. Ich weiß nicht, ob die noch XP bringen. Aber auf jeden Fall wird es... Oh, was hat er denn? Oh, okay, das ist doch locker gekauft, der weiße Riese. Das ist doch locker gekauft. Weißer Riese hat selber hergestellt? Okay, er hat auch Ledern. So wie wir. Aber wir wollen ja nichts dazu kaufen. Boah, man soll nicht unter tragenden Lasten herlaufen, sowas kann runterfallen. Habe ich mal gelernt. Ach, hier können wir die Flötenquest der Tiefbahnratten-Razzia noch machen. Ich glaube, der kocht eine Suppe daraus. Hä? Oder ist sie auf der anderen Seite? Das war ja mal wieder klar, ne? Dass ich das nicht schreibe. Aber von sowas lassen wir uns ja gar nicht erst aufhalten. Ich glaube, das ist in Ironforge, wenn das hier nicht ist. Weil er steht hier, wir können... Ah, drüber gesprungen. Ich nehme die nächste U-Bahn, weil ich will lieber noch mal kurz mit dem reden. Stufe 12 Ironforge. Er hat Kebab, aber hier kann ich noch schnell verkaufen. Komm, ich nehme mal 20 Kebab mit. Man weiß nie, was man braucht zum Heilen. Um sich mal hinzusetzen. Untergrund-Rattenkebab. Rattenfleisch. Das schmeckt ja besonders gut. Geil. Oh. 22 Magier. Eventuell nicht mit den Mage hier, aber mit einem zu 100%. Ach, der hat bestimmt diese Elite-Quest probiert. Getötet von Mystiker Rotkam? Ne, die haben die normalen Gnolle, glaube ich, probiert. Die Mystiker. Die Orks müssten anders heißen. Oh, jetzt warten wir hier einfach mal. Ach, da ist die U-Bahn schon. Wenn die hier einfährt, müsste die auf der anderen Seite ausfahren, denke ich. Und wir müssen gleich in die Mitte. Vielleicht müssen wir so... Wohl, da der Eingang. Der könnte da sein. Ich glaube, wir müssen gleich so laufen. Oh, die Stille der U-Bahn. Die muss elektrisch sein, so ruhig wie die ist.
Ah, wo fahren wir denn hierher? Eine Unterwasserwelt. Nessie! Boah, Totenkopf. Hey, da ist ja noch einer. Ich glaube, wir fahren durch Loch Modan durch, obwohl die nur gerade ist, die U-Bahn. Schwierig auf jeden Fall. Aber bewegen wir uns schnell? Wie lange wird man brauchen, wenn man das Stückchen hier läuft? Ach, da können wir eine Quest annehmen. Hier. Die machen wir doch noch schnell. Die Ratten holen wir uns. Tiefbahnrattenrazzia. Fang mit Hilfe der Rattenflöte 5 Untergrundratten. Wo ist da? Da ist die Flöte. Achso, ich könnte glaube ich auch hier oben klicken. Da ist eine Ratte. Achso, die ist sogar markiert. Boah, ich bin der Rattenmeister. Geil, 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 geil. So, da habe ich die 5 Ratten. Jetzt kann ich die Quest da schon wieder abgeben. Das sind ja Free XP. Die nehmen wir uns da sofort einfach mal mit. Kostet ja erstmal nichts. Und die hat echt keine Zeit benötigt, ne? Wie viel XP gibt uns das Ganze? Oh, ich kann ja gleich direkt wieder was annehmen. 900 XP. Er hat sie verprügelt. Ich glaube, er hat sie einfach getötet. Jetzt müssen wir gleich wieder zurück. Ne? Nicht erwischt werden von der U-Bahn. Hä? Achso, er holt die Ratten. Ich wollte schon sagen, er will laufen, der Verrückte. Das sah super lang aus. Erst muss ich mal Dings abgeben. Ich will die noch nicht abgeben, weil ich möchte jetzt erst... wo sind wir denn? Da sind wir. Ich möchte jetzt erst hier runter. Und hier noch ein paar Quests erledigen. Weil ich hätte gerne noch ein Level mehr. Aber auch für heute verabschieden wir uns erst einmal wieder. Und wir warten mal ab, wie die Reise weitergeht, wo wir hinkommen, wo wir rauskommen.